Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Dyson HS05. Wir sind Kelatos Informatiker, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Dyson HS05 komische Geräusche macht, kann das auf verschiedene Probleme hinweisen. Oft sind es lose Teile oder ein verschmutzter Motor, die diese Geräusche verursachen. Wenn du das nicht rechtzeitig reparierst, kann es zu größeren Schäden führen und die Lebensdauer deines Geräts verkürzen. Für die Reparatur benötigst du einen Kreuzschraubendreher, einen Torx-Schraubendreher, eine weiche Bürste zur Reinigung und eventuell einen Ersatzmotor, falls dieser defekt ist. Zuerst musst du den Dyson HS05 sicher öffnen. Entferne die Schrauben an der Unterseite mit dem Kreuzschraubendreher. Achte darauf, dass du die Schrauben an einem sicheren Ort aufbewahrst. Nachdem du die Schrauben entfernt hast, kannst du die Gehäuseteile vorsichtig abziehen. Sei vorsichtig, um keine Clips zu brechen. Nun, wo das Gehäuse geöffnet ist, kannst du den Motor sehen. Überprüfe, ob irgendwelche Kabel lose sind oder ob sich Schmutz angesammelt hat. Wenn der Motor Geräusche macht, könnte es daran liegen, dass er verschmutzt ist oder ein Lagerdefekt ist. Um den Motor zu ersetzen, musst du zuerst die Schrauben mit dem Torx-Schraubendreher entfernen. Achte darauf, die richtigen Schrauben zu benutzen, um keine Schäden zu verursachen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du den Motor entfernt hast, setze den neuen Motor ein und schraube ihn fest. Vergiss nicht, alle Kabel wieder anzuschließen und sicherzustellen, dass sie gut sitzen. Wenn alles wieder zusammengebaut ist, schließe das Gehäuse und schraube es wieder fest. Überprüfe, ob der Dyson korrekt funktioniert, indem du ihn einschaltest und auf ungewöhnliche Geräusche achtest. Um zu verhindern, dass dieses Problem erneut auftritt, ist es wichtig, deinen Dyson regelmäßig zu reinigen und sicherzustellen, dass sich keine Staubansammlungen bilden. Achte darauf, den Filter regelmäßig zu wechseln und die Lüftungsschlitze sauber zu halten. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.